Auf der internistischen Station werden Schwester Mira und Dr. Jutta Traub von einer jungen Frau angesprochen, die auf der Suche nach ihrem Vater ist. Er hat heute einen Termin in der Klinik, ist aber nicht zum vereinbarten Treffpunkt gekommen. Ist noch nicht bei uns aufgetaucht, hat sich noch nicht vorgestellt. Machen wir uns mal. Ich erreiche nicht gar nichts. Gucken wir mal einfach, ob man irgendwo finden kann. Also Sie wollten sich hier treffen, Wir ja? wollten uns vor der Klinik treffen. Und jetzt habe ich ihn schon 100-mal angerufen. Der geht einfach nicht dran. Jetzt dachte ich, vielleicht ist er schon hochgekommen. Ja. Wir suchen mal alle. Gut, dann wird schon würde ich irgendwo sagen, wir stecken. gucken mal. Aber normalerweise melden die Patienten sich dann immer bei uns an oder melden sich unten an und wir kriegen dann einen Anruf von der Langsam muss ich mir auch Notaufnahme. sagen. Die Ängste der 23-Jährigen sind offenbar nicht ganz unbegründet, wie sich wenig später zeigt. Papa? Ach so. Das ist Ihr Vater? Als wir Herrn Schreiber dann auffinden konnten, ja, saß er zusammengesackt auf einem Stuhl. Ich dachte erst kurz, ob er vielleicht bewusstlos sei. Ja, ein gewöhnliches Nickerchen war dies nämlich nicht. Ich bin Ihre behandelnde Ärztin. Sie sind hier, weil Sie einen Termin bei uns haben. Ja, ist das richtig? Ja, ich habe in letzter Zeit so ich weiß auch nicht. Er ist Mir einfach geht's nicht mehr überhaupt nicht mehr so dasselbe. Also im Computer steht, dass Sie bei Ihrem Hausarzt vorstellig waren und der hat hier den Termin vereinbart, ne? Das ist richtig. Ja, obwohl normalerweise bin ich gesund. Nein, laut er ist Hausarzt. nicht gesund. Haben Sie Befunde dabei? Ja, die hatte ich aber schon abgegeben. Haben ja. Sie schon abgegeben? Ach so, gut, dann gucke ich dann gleich mal im Drucker, ob da was ist. Wenigstens geht's dir gut. Ja gut, Frau Doktor. Wir gehen mal gerade auf die direkt in den Station. Behandlungsraum, Gehen wir ne? direkt in den Behandlungsraum. Ja. Sie sind auch ein bisschen blass, Herr Schreiber, Ja, muss ehrlich ich mal gesagt, sagen. sehen Sind Sie Sie immer ein so bisschen- blass oder ist das Nein, jetzt das ist jetzt die akut? letzten 3-4 Wochen. Okay, kommen Sie einfach mal mit, ne? Ja. Dass Leute so müde sind, dass sie praktisch schon bei der Aufnahme schlafen, das ist mir bisher noch nie vorgekommen. Aber der war richtig, richtig müde und das war offensichtlich auch die Ursache für seine Beschwerden. Der Grund für die überwältigende Müdigkeit des 47-Jährigen wird das Klinikpersonal noch überraschen. Zunächst fallen der Ärztin die Laborergebnisse auf, die der Patient beim Hausarzt bereits ermittelt hat. Das sieht aber echt gut aus. Also die Blutwerte sind ja echt fantastisch. Die sind richtig gut für sein Alter. Wenigstens etwas. Ja. Also was mir da Blutdruck ist 140. auffällt, ja, was mir hier auffällt, ist halt, dass bei der bei der Langzeitaufzeichnung vom Blutdruck, dass wir da einfach Zacken haben, dass der Blutdruck auch sich nachts nicht runter senkt. Ne? Der bleibt hoch. Und das ist einfach nicht aber gut. Womit kann das denn zusammenhängen? Das müssen wir herausfinden. Herr Schreiber war ja vorher beim Hausarzt und der hat ihn wirklich aufwendig abgeklärt. Und das Blutbild war alles tipptopp, kann man wirklich nicht klagen drüber. Aber diese komischen Blutdruckwerte, die waren auffällig. Und vor allem, dass nachts einfach keine Erholung drin war, einfach der Blutdruck hochgeblieben ist. Das musste abgeklärt werden. Also man muss einfach mal gucken, ob das zentral vom Kopf irgendwie, mit dem Kopf irgendwas zu tun hat. Haben Sie Kopfschmerzen? Nein. Gar nichts? Also nicht, dass ich Irgendwelche wüsste. Durchblutungsstörungen, dass die Füße kalt werden, einschlafen, Nein, das irgendwas? auch nicht. Nee, kribbeln, irgendwas? Kann ich mir jetzt, nee, wüsste ich jetzt nicht. Nee. Okay, dann machen wir hier mal nochmal ein EKG, gucken wir uns an. Ne? Und dann würde ich so aufgrund der Befunde, weil wir sonst nicht viel haben, machen wir zuerst ein Schlaflabor. Also beim Herrn Schreiber war es super wichtig, Schlaflabor zu machen, weil man kontinuierlich alle Vitalparameter auf einen Blick untersuchen kann. Und das hat sich nachher auch ganz wichtig für den weiteren Behandlungsverlauf herausgestellt. Wenn das Schlaflabor keine näheren Auskünfte ergibt, müssen wir halt entsprechend eine Differentialdiagnose im hormonellen Bereich machen. Zum Beispiel das Parathormon oder das Aldosteron können zu hoch sein. Schilddrüse kann verrückt spielen. Aber das wird man dann als nächsten Schritt anschließen. Die große Herausforderung ist halt, wenn man einen Patienten hat, der eigentlich sich schlecht fühlt, der müde ist, unkonzentriert ist, aber bei dem er einfach nichts findet. Dahinter zu steigen, was denn die Ursache für diese nachlassende Vitalität ist, das war die Herausforderung. Machen wir jetzt erstmal eins nach dem anderen. Genau. Ne? Erstmal das Schlaflabor, vielleicht finden wir schon was. Ich hoffe, dass es mir das weiterhelfen wird. Ja, auf jeden Genau. Fall. Wir nehmen Sie dann jetzt stationär auf, ja? Wenn Sie so freundlich sind, können Sie können mitkommen, ne? Wir machen das dann. Vielleicht können Sie dann zu Hause ein paar Sachen für Ihren Vater besorgen, ne? Was er so braucht für die Nacht. Darf ich meinen Mann wieder mitnehmen? Oder? Selbstverständlich dürfen. Entschuldigung, das habe ich jetzt gar nicht gesehen. Das machen wir natürlich. Die Nacht verbringt der Mann angeschlossen an ein Langzeit-EKG, das die Herztöne aufzeichnet. Als Schwester Andrea nach dem Patienten schaut, macht sie eine beunruhigende Entdeckung.
Bei der Überwachung von Herrn Schreiber fiel auf, dass er lange Atemaussetzer hatte. Also er holte tief und schnarchend Luft und danach kam kein Ausatmer. Also es dauerte, bis er danach wieder ausatmete und wieder nach Luft schnappte. Und das kann sehr gut sein, dass das eben der Grund ist für seine Müdigkeit tagsüber. Jutta, kannst du noch mal gucken kommen? Der hat richtig lange Atemaussetzer. Oh, da könnte auch wirklich der Hase im Pfeffer. Aber ich gucke mir das mal an. Oh ja. Da liegt auch der Hase im Pfeffer. Also morgen früh direkt kriege ich die Kurven. Ne, Ja. Das könnte gut der Zusammenhang sein. Ne? ist auch gar nicht erweckbar. Der ist ist richtig weg. Ist richtig tief im Schlafen. Ja. Atemaussetzer sind wirklich eine Ursache für massive Herz-Kreislauf-Probleme, Atemstillstand oder auch Ursache nachher für Herzinfarkt oder für andere Herz-Kreislauf-Probleme. Konzentrationsstörungen und alles, was damit halt zu tun hat, Sekundenschlaf oder wirklich Atemstillstand. Am nächsten Tag liegt Dr. Jutta Traub die Auswertung des Schlaflabors vor. Die Ärztin wollte herausfinden, wieso sich der Blutdruck des Mannes nachts nicht senkt. Das Ergebnis ist eindeutig. Das hat sich bestätigt, was ich vermutet habe. Sie haben nächtliche Atemaussetzer. Das heißt, man atmet Luft ein und die Atemwege verlegen sich dann und dadurch kommt keine Luft in die Lunge. Und das macht halt diese ganzen Herz-Kreislauf-Probleme, die da in der Gefolgschaft anzutreffen sind. Also hoher Blutdruck, Herzrhythmusstörungen. Weil dadurch kommt diese Erschöpfung, was ich habe. Genau. Diese, Ne? Man wird nachts dauernd schreckhaft Wechselschläge. wach. Das heißt, der Schlaf ist einfach dauernd unterbrochen. Ne? Also es kommt nicht zu einer tiefen Schlafphase so richtig. Ne? Und durch dieses nächtliche quasi immer wieder erweckt werden, ist der Nachtschlaf nicht erholsam, so wie er sein sollte. Die Apnoe haben wir im Schlaflabor festgestellt. Und jetzt war es einfach wichtig, abzuklären, woher die kommt. Durch seine etwas belegte Stimme hatte ich eigentlich direkt so die Idee, dass es was mit den Atemwegen zu tun haben müsste, dass die in irgendeiner Form verlegt sind. Ich gucke jetzt halt mal in die Nase rein, um zu gucken, ob die Nasenscheidewand so gerade ist, wie sie sein sollte. Haben Sie denn normalerweise auch mal Atemwegsinfekte? Schnupfen oder sowas? Ja, Schnupfen habe ich schon öfters mal. Öfters mal? Auch die Nebenhöhlen? Ja, habe ich auch manchmal Schwierigkeiten. Allergien? Nein, Heuschnupfen das oder so? Nee, das habe ich nicht. Also, Okay. Sollte die Ärztin mit ihrer Vermutung richtig liegen und die Nasenscheidewand tatsächlich schief sein, steht dem Familienvater sogar eine Operation bevor. Doch davon ahnt der 47-Jährige noch nichts. Oh ja. Oh, die Nasenscheidewand ist total verkrümmt. Da müssen wir unbedingt operieren. das heißt, kann die sich ist ja total ablegen. Die ist nicht gerade. Und dadurch kann die Luftzirkulation einfach nicht durch. Und die Schleimhäute sind richtig, richtig entzündet. Das ist dick. Dadurch ist halt einfach die Atempassage total gelähmt. Kann man das jetzt mit Medikamenten behandeln? Nee, Oder was? wir werden eine Operation machen. Eine Operation? Ne? Die machen wir einfach gerade, damit die Luft wieder gut durch kann. Aber Frau Doktor, was ist denn das Schlimmste für meinen... Also, was kann denn da... Atemstillstand zum Beispiel. Oder ein Herzinfarkt. Und das ist sehr gefährlich. Und das kann man durch Dann musst du doch was machen lassen, Papa. Meinst du wirklich, ich sollte mich operieren lassen? Ja. So schlimm? Auf jeden Fall. Ja. Der Mann willigt ein und bereits 3 Stunden später kann der Eingriff stattfinden. Am Morgen nach der Operation schaut Dr. Jutta Traub auf der Station nach ihrem Patienten. Der scheint topfit und gut gelaunt zu sein. Meine Lieblingsärztin und meine Lieblingskrankenschwester. Guten Morgen. Die OP war super. Man muss sagen, Herr Schreiber war nach der OP eigentlich richtig fit. Wenn man ihn vorher gesehen hat und nachher, das war ein Unterschied wie zwischen Tag und Nacht. Und die Konzentration, die müsste jetzt einfach besser werden. Auch seine Tagesschläfrigkeit, seine Aktivität, seine Vitalität, die müssten zunehmen. Das Und hab jetzt ich bin ja ich nicht mal gemerkt. gespannt, wie der Blutdruck reagiert. Ne, das müsste jetzt auch im Laufe der Zeit müsste er wieder schön runtergehen. Ja, das und wär vielleicht schön. schaffen wir es ohne Medikamente, dass sie ohne Medikamente einen normalen, vernünftigen Blutdruck haben. Ja. Sehr super. Das heißt, jetzt wird er auch wieder aktiver und dann können Genau. wir wieder was unternehmen. Genau. Ja, Gott sei Diese- Dank, aber ich bin so Endlich. froh, dass ich dich habe. Na? Du hast mir so geholfen. Vielen Dank nochmal. Nicht zu Bleiben danken, Sie gerne. noch. Und auch Sie nochmal. Ja. Vielen Dank. Ja, haben Sie gut gemacht. Vielen Dank. Sehr gerne. Ja. Nach der OP konnte der 47-Jährige endlich wieder erholsamen Schlaf finden. Sein Blutdruck hat sich normalisiert und die Müdigkeitsanfälle sind innerhalb kürzester Zeit komplett verschwunden. Seitdem kann er sein Leben wieder richtig genießen.